binander het nemer metge flechetta spela elektronische flechetta Celsius werd zich besonders gut in dem unbekannten Sport dann ja sicher Sport teils von unserer Mannschaft haben ganz gute Resultate in Frankreich und sogar in Europa. How much? How much? How much? Freitag oben. Die Mannschaft von Dosna dort die von Voltombo empfangen. Sie treffen sich für einen offiziellen Match. Da geht es um elektronische Flechetta. Wir spielen am häufigsten den 501 Doppel-Out. Das soll heißen, man muss von 501 auf 0 kommen, so schnell wie möglich, mit einem Doppelmoment. Und da, wie es am meisten Ping gibt, ist am 20er und am meisten am Triple 20 und am 19er und am meisten am Triple 19. Die Spieler stehen exakt 2,37 Meter vom Ziel weg. Für auf dem Damm zu ziehen und mitmachen zu dürfen, haben sie schon tausende Mal ihre Bewegungen wiederholen müssen. Physisch und psychologisch verlangen die Flächen ganz bestimmte Qualitäten. Ja, Konzentration, ruhig spielen und präzise sein und nichts denken. Einfach spielen. Die Zahl, die man muss spielen muss man drauf schmissen und an nichts anderes denken. Historisch haben sich die Flächen immer in Wirtschaften gespielt, wird Plaisir mit Kumpels oder wie hier viel seriöser. Die Bras von Dosna und die Artigels von Voltombor gehören zu den Besten in Frankreich. Sie spielen in der ersten Division, das höchste Niveau. Das ist eine Meisterschaft, wie es gibt im Elsass-Lothringen. Das soll heißen, die beste Mannschaft von der Gegend ist noch die Z-Serie am Championnat de France, wie wir machen einmal im Jahr. Das soll heißen, es ist ganz ernst und man will alle Matches gewinnen. Das ist ganz normal. In Voltombor, 630 Einwohner, tut die Gemeinde Bumbier-Gossard nicht die Fläche der Spieler lehnen, als sie alle Woche wieder trainieren können. In diesem Dorf existiert der Sport schon 30 Jahre. Virginie, und du? Bist du vor? Die Präsidentin hat das Verein Salamolse ihrer Wirtschaft gegründet. Ein Haufen Voltomborer und Fremde haben bei ihr die Flechetta entdeckt. Ich bin immer in der Wirtschaft gewesen, wo Kleis und der damals und Arno, unser Kapitän, wir haben auch immer gespielt. Da haben wir mal, ich weiß nicht mehr, Samstagabend mal gespielt. Selten da habe ich gut gespielt. Ja, Arno hat gesagt, komm, gibst du Papier geholt, Punkt, so. Und voilà, so habe ich Flechetta angefangen. Mag's nicht mehr. Es gibt größere wie Triple 1. Ich explique. Wir kennen uns schon 20 Jahre, wir haben eine gute Entente, wir amüsieren uns gut, das ist das Wichtige. Ja, komm, von NGB, Lothringen. Mit dem müssen wir also um 11 Uhr fahren, wenn er geht Paris zu. Dann kommt er nicht mehr heim. Ist passiert? Hast du Angst, die Grenze geht so? Die ist schon so. Ja, die ist schon so. Bei uns ist nichts groß zu sagen. Das ist bei uns im Ort. Und jetzt kommt schon so lange daher. Jetzt kann ich nicht noch einmal wechseln, fahre schon spielen. Eine gute Freundschaft und das ist schon viel wert. 2019 hat sich das Verein von der Clarisse sogar für die Champions League qualifiziert. Waltambach geht Frankreich repräsentiert in Ukraine und in den anderen Ländern. Und das hat man auch. Das ist der größte Dank, was wir machen können. Das größte Geschenk, was wir machen können. Und wegen dem, ich schon ein paar Mal aufhören, aber ich muss hinten dran bleiben, für so steht ich kann es nicht anders machen. Die Flechetta-Mannschaften suchen frische Spieler, besonders junge, und wird für sie empfangen. Bei den Lidis sind 4 Mannschaften Team, eine wichtige Werbung für den unbekannten Sport und Leben in der Wirtschaft. Natürlich, das bringt Leute, weil nous trinken sie eins und es dauert manchmal ein bisschen so. Und voilà, on die Konvivialität und immer die Ambiance. Gewisse Vereine kennen sich und durchschnecken, ein bisschen Disputat natürlich manchmal, aber das geht ganz gut aus immer. Die Föderation der elektronischen Flechetta zählt ungefähr 1000 Spieler in Frankreich, viel weniger als 60.000 von Deutschland. Mehr als ein Viertel davon finden sich in Elsass-Lothringen. Alicia Klingler von Reschwog ist jetzt in unserem Frach oder Fresh. Sie ist Schulmamsell und probiert den Kindern
Elsassisch zu lernen. Ich bin Dalisa Klingler von Rischbuch. Was machst du im Leben? Ich bin Schulmamsell Wo das? in Süflum, Warum hast du deinen Beruf studiert? weil ich schon immer gern Kinder habe und ich habe ne lernen, was ich schon weiß. Lernst du Elsassisch? Ich probier's und sie machen als Tore ganz groß auf, aber das macht nichts, man muss nicht durch Elsassisch reden. Bist du frech oder frech? Ich bin frech. Wie frech? Ganz wenig, nur wenn andere auch mit mir frech sind. Mit oder ohne? Ohne, Ohne was? ohne Alkohol. Man kann sich trotzdem amüsieren. Was hast du am liebsten? Apfelkischle. Von wem? Von der Mama. Kurz oder lang? Lang, Wie was? mein Leben. Kines oder Theater? Theater natürlich. Elsasser Theater? Ja, meine Lieblingsrolle, Christine, die ist ja so ganz verrückt gewesen und das hat mir ganz gut gefallen. Schusssättler in die Klakettle. O'Malley.